... und erkauft. Was ist hier los? Er hat's vollbracht! Ja! Uso für alle! Ja! Komm her! Was ist denn los, Brunzi? Was macht ihr für frechliche Stimmung? Wir haben den Trojanern den Arsch aufgerissen. Das ist ein Grund zum Feiern. Also Paris, der damals Gast im Haus des Menelaos, brechte den gastlichen Tisch entweitert. Der Helena Stahl, ihn traf Zeus' Geschoss. Wie Zeus zuschlägt, das hat Trojan jetzt erfahren! Ja! Das ganze Geschlecht wüßt für die Sünden der Väter, die ihre Häuser füllten, reich und über das Maß des Guten hinaus. Ich war der Mann, der im Unrecht lebt, wird ausgemerkt, beseitigt. So er ging es Paris, der das Gast in Sprach und Helena Stahl. Und nach Oja brachte sie, statt der Mitgift, den Untergang! Genau! Hier! Ich will den Göttern singen, meinen frohen Dank und Opfern. Ist es das, was du willst? Helena! Dem Volk ließ sie kriegsrüstigen Lärm und Speer gedrängt, Schildesklang, Schiffsgeschrei am Strand, nahm Verderben mit als Brautgeschenk. So floh sie durch die Pforte hin, verwegendes Wagen, und es schrien laut, weh klagten laut ihres Hauses sehr, Spuren toter Liebe, weh euch! Und meine Lars, der Gärte, der Verlassene, ihre leeren Augen fielten, in aller Reiz-Aspositis war ihm entschwunden. Er sah Warnbilder! So groß war das Leid im Königshaus! Und Mutti, jetzt ist Schluss mit der schlechten Stimmung! Es wird gefeiert! Genau! Zwo, drei, vier! Griechischer Wein! Bist du wie das Blut und Feuer? Komm, schenk ihn ein! Und was hat's gebracht? Was hat's gebracht? Aus! Weit großer wurde das Leid für uns alle! Überall, wo von griechischer Erde Männer und Frauen aufbrachen, zog Trauer ein in die Häuser und Herzen. Waffen und Asche kehrte zurück in die Häuser Urnen! Und keine Menschen! Die Totenklagen preisen den einen, wie gut er kämpfte! Den anderen, wie heldenhaft er fiel in der Schlechterei um die Frau eines anderen! Stellt euch hin! Es verbreitete sich Hass! Schmerzlicher Hass! Und jetzt mächtig, gewaltige Musik für Brot und Spiele! Ja! Jawohl, Ralf! Lasst rücken! Die Totenklagen preisen! Die Totenklagen preisen! Die Totenklagen preisen! Die Totenklagen preisen! I'm sliding in a honey hole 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 Pick up the threads and spin them to a wonder stand Pick up the threads and spin them to the wonderstand You can do it Oh, yeah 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 Oh, yeah Oh, yeah Oh, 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 oh Bis zum nächsten Mal.